Hallo YouTube und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute machen wir ein Streichholz Lagerfeuer. Waren 100 Stück, habe ich zur Kommunion bekommen. Haben noch den Felix Erst, den Displayer dabei. Hi. Also auch ein YouTuber. So, ich lege das jetzt mal hin und Maxi, dann sehen wir uns gleich wieder. Ich was mach wird Cut. das denn, Maxi? We are back. Das ist Lagerfeuer auf Doom. Ist egal. Geht das überhaupt an? Und beim ersten Versuch. Okay, jetzt geht's ab. Oh, das ist das Sache. Hey, warum funktioniert. Also okay. Es geht jetzt alles einzeln an. Oh nee. War nicht so geplant. Okay. Und ich sitze im Rauch. Ist fremd. Plus Feuerzeug oder was? Da Alter, guck mal, wie das schon aussieht, Leute. Ich muss aufpassen, dass das Handy nicht schmilzt. Ich nehme das mal wieder übers Handy auf. Wie beim letzten Video. Oh, wunderschön. Oh, guck mal, da geht immer noch was an. Die ganzen Streichhölzer sind noch nicht aufgebraucht. Kann ich kein Windproof machen? Wenig Speicher, Qualität ändert sich automatisch. Okay. Ja, eigentlich war es das schon. Das war ein kleines Feuer. Das hat sich wenigstens entzündet. Ja. Und dann, wenn ihr mehr so coolen Shit auf meinem Kanal sehen wollt, dann lasst doch einen Kommentar da und dann bis zum nächsten Mal. Bye.